Moin Moin und herzlich willkommen zum TWS. Vor kurzem hatte ich euch ja gezeigt, wie man aus einem Monitorum-Container-Gussrahmen zum Beispiel einen Battle-Mac basteln kann und zugleich zu einer großen TWS-Challenge aufgerufen. Und weil ein plastikgrauer Battle-Mac auf dem Schlachtfeld langweilig aussieht und um euch noch ein paar Inspirationen für die Challenge mit auf den Weg zu geben, gibt's in den folgenden Minuten ein ausführliches Tutorial zu extremen Verwitterungen und brachialen Rosteffekten. Doch bevor es ans Verwittern geht, muss ein Modell natürlich eine Base bekommen und bemalt werden. Das zeige ich hier mal im Schnelldurchlauf. Los geht's! Die Base gestalte ich ganz einfach mit ein paar letzten Bits aus dem Gussrahmen und etwas Sandbodenstrukturpaste. Um dem Modell dann noch ein paar zusätzliche Details zu geben, bringe ich einige Nieten auf. Dazu nehme ich einfachen Holzleim und einen Zahnstocher, um kleine und möglichst gleichmäßige Leimpunkte ganz nach Belieben aufs Modell zu tupfen. Kleine Lücken können beispielsweise mit Plastic Putty oder anderen Modellierpasten aufgefüllt werden. Wer aber für später ohnehin starke Rosteffekte und Korrosion plant, kann die Lücken auch mit einer passenden Roststrukturpaste auffüllen. Alternativ geht auch zum Beispiel Sekundenkleber, auf den etwas Backpulver aufgestreut wird. So bekommt ihr eine leicht raue und unregelmäßige Oberfläche, die Roststrukturen ähnelt. Danach wird grundiert, in meinem Fall mit Corax White. Alles, was später metallisch glänzen soll, bemale ich dann schwarz, um diese Flächen dann nach dem Trocknen mit einer dunklen Metallfarbe kräftig trocken zu bürsten. Es folgt die Hauptfarbe auf dem Modell. Ich habe mich für einen beigen Sandton entschieden. Als weitere Farbe nehme ich für Details am Battle Mac ein dunkles Rot. Die Platten und das Fass am Boden bemale ich mal ganz bewusst etwas poppig, damit ihr seht, was Verwitterungen so ausmachen können. Abschließend erfolgt abseits der Metallflächen ein leichtes Trockenbürsten mit einem hellen Sandton, um die Details schon mal ein wenig herauszuarbeiten. Übrigens müsst ihr bei allen Grundfarben und dem Trockenbürsten überhaupt nicht genau arbeiten, denn durch die späteren Verwitterungen werden kleine Fehler dann ohnehin nicht mehr auffallen. Jetzt geht's mit dem Verwittern los. Hierzu versiegel ich das Modell erst einmal mit Glanzlack und mische dann einen Wash aus brauner Ölfarbe an. Alles zu Ölfarben könnt ihr im oben verlinkten Video nachschauen und wer sich beim Selbstanmischen unsicher ist, kann beim Händler seines Vertrauens natürlich auch fertige Ölwashes kaufen. Der Wash wird dann gleichmäßig und ohne Pfützenbildung aufgebracht, um dann einige Stunden durchzutrocknen. Danach wird der Wash von den erhöhten Stellen und großen Flächen vorsichtig von oben nach unten abgerieben. Hierfür verwende ich billige Schminkschwämmchen aus dem Beauty-Bedarf, weil die nämlich nicht so fusseln wie Wattestäbchen und obendrein auch mehr Farbe aufnehmen. Das Schwämmchen sollte nur ganz wenig Verdünner enthalten, um den Wash kontrolliert abnehmen zu können. Und die Bewegungen von oben nach unten sorgen dafür, dass bereits leichte und realistische Schlieren entstehen. Stärkere Schlieren an zum Beispiel den Gelenken oder Nieten lassen sich dann mit frischer Ölfarbe und einem feinen Pinsel aufmalen und nach Geschmack ausfächern. Auch die Nieten können ganz nach Belieben nochmals mit einem dünnen Ölwash, einem sogenannten Pinwash, betont werden. Weiter geht's mit einigen Farbabplatzern, die mit einem kleinen Schaumstoffstückchen aufgetupft werden. Hierfür nehme ich zwei unterschiedliche Brauntöne, die nach Rost aussehen, und tupfe sie hier und da an den Kanten auf. Wichtig ist, dass nur wenig Farbe auf dem Schaumstoff ist und die Tupfer dezent und unregelmäßig sind. Dreht euer Schwämmchen am besten ab und zu mal hin und her. Mit einer dunklen Metallfarbe könnt ihr in größere Rostflecken dann etwas durchblitzendes und blankes Metall malen. Das ergibt einen coolen plastischen Effekt, allerdings kann dieser auch stören, wenn ihr gleich noch extreme Rosteffekte aufbringt. Übermalt sie dann gegebenenfalls einfach. Jetzt wird's rostig, und zwar richtig. Für eine plastische Korrosionsstruktur tupfe ich erneut etwas Rostpaste auf. Dafür nehme ich einen kleinen Borstenpinsel und tupfe genau wie bei den Farbabplatzern möglichst unregelmäßig. Jetzt folgen die eigentlichen Rostfarben und da hat wahrscheinlich jeder Maler so seine eigenen Favoriten, denn das Angebot ist ja auch riesig. Ich mag zum Beispiel die Rostfarben von Modelmates, die mittlerweile von Dirty Down vertrieben werden.
Denn diese Effektfarbe trocknet je nach Dicke unterschiedlich hell aus, wie ihr hier im Zeitraffer sehen könnt. Außerdem lässt sie sich mit ganz normalem Wasser ausfächern oder verdünnen. Ansonsten bin ich auch nach wie vor ein Fan von den Vallejo Washes. Denn damit lassen sich wunderbar dezente Farbschleier oder Schlieren auf die Oberflächen zaubern. Generell würde ich euch auch immer raten, für extreme Verwitterung mehrere Rosteffekte und Techniken einzusetzen, damit euer Modell abwechslungsreicher und realistischer aussieht. Denn Rost in der Natur sieht ja auch immer anders aus. Abschließend kommen nun noch ein paar Pigmente auf die Base und Füße des Battlemax, um Dreck und Staub anzudeuten. Zum Fixieren könnt ihr dann entweder passenden Pigmentfixierer nehmen oder den Mattlack, mit dem ihr euer Modell ohnehin noch versiegelt. Der löst die Pigmente allerdings auf, was in meinem Fall aber gewünscht ist, da ich nur leichte Farbschleier erzeugen möchte. Soll hingegen die Struktur bzw. Körnung der aufgebrachten Pigmente erhalten bleiben, nehmt Pigmentfixierer und bringt gegebenenfalls nur kleine Mengen mit einem Pinsel auf. Ich habe die Base dann noch ganz leicht mit einem Sandton trocken gebürstet, danach war mein stark verwitterter Battlemax dann auch schon spielbereit. Ich hoffe, ihr habt einige Techniken und Tipps neu für euch mitnehmen können und klar, weniger ist manchmal mehr und nicht immer muss ein Modell so verdreckt wie mein Last Max Standing Bursche aussehen. Schwächt die Rosteffekte also ganz nach Belieben ab. Viel Spaß beim Verwittern und nicht vergessen, die TWS Challenge zum Containerumbau läuft noch bis zum 30. Juni 2022 und aktuell liegt dem nur 10 € teuren Warhammer Imperium Heft wieder ein passender Monitorum-Gussrahmen bei. Alles zur Challenge findet ihr natürlich nochmals in der Videobeschreibung. Tom und ich freuen uns dann auf eure Einsendung, aber wir sehen uns erstmal nächsten Freitag. Bis dann!